Der Graureiher ist ein wahrer Riese unter unseren heimischen Vögeln. Mit einer Größe von bis zu 1 Meter und einer Flügelspannweite von 1,75 Meter ist er nicht zu übersehen. Hast du schon einmal beobachtet, wie ein Graureiher still und regungslos am Wasser steht, um im nächsten Moment blitzschnell zuzuschlagen? Seine Schnelligkeit und Präzision sind wirklich bemerkenswert. Der Graureiher ernährt sich hauptsächlich von Fischen, was ihn in Konflikt mit dem Menschen gebracht hat. Doch sein Speiseplan ist vielfältig. Neben Fischen gehören auch Amphibien, Reptilien, Insekten und kleinere Vögel zu seiner Beute. Sogar Mäuse und Ratten kann er erbeuten. Obwohl er sehr anpassungsfähig ist, leidet der Graureiher unter dem Verlust von Feuchtgebieten und der Verschlechterung der Wasserqualität. Trotz aller Konflikte mit uns Menschen bleibt zu hoffen, dass wir einen Weg finden, mit diesem wunderbaren Vogel in Harmonie zu leben. Bis zum nächsten Mal, wenn wir wieder in die faszinierende Welt der Natur eintauchen.